Ja, guten Morgen miteinander. Ich hoffe, man hört mich durch die Maske. Heute wieder unterwegs, diesmal nicht mit Willi, sondern mit Luc. Hallo. Genau. Und es geht wieder mal, wie könnte anders sein, auf Bern, die Zwergenschmiede. 1000 Punkte und diesmal nicht mehr 8. Edition, sondern 9. Genau, wir haben uns schon etwas eingespielt. Ich würde sagen, ich bin einigermaßen warm in der 9. Edition. Du auch, Luc, Ja, oder? Warm ganz sicher. Ja. Darum, wir sind gespannt, was auf uns zukommt, was die Leute so auspacken. Und ob wir wieder gegen drei Castellans mit extra Hit, mit extra Sechsern und so und Mortal Wounds. Einfach kein Toughness 7 plus. Also meine Liste. Ja, genau. Also ich meine, so ein Modell ist in Ordnung, das kann ich. Nee. Ein Castellan, oder? Nein. Ich meine, so ein Elderpanzer ging noch. Was habe ich so dabei? Ich habe einen Knight Castigator dabei. Den seht, wenn ihr sehen wollt, wie ich den gemacht habe. Hier ist das Video noch verlinkt. Und dann habe ich noch drei Armigers, zwei Warglaives und einen Moirax mit zweimal Lightning Locks. Vergiss die nicht. Und das sind noch ein paar Nurglings. Die habe ich auch noch dabei zum Summonen. Genau. Und ja. Luc, was bringst du? Ich spiele die Necrons. Größtenteils eigentlich die neue Indomitus Box. Gleich angeführt vom Skavenlord. Noch Skavenlord, stimmt. In dem Rahmen mit. Ja, ich meine, Toughness 7 hatten wir es schon, will ich auch. Ja, das ist schon ziemlich gut. Ja, Macht den. Das Reliquar ist so geil. Ja. Dann den Cryptek, weil ist Pflicht. Die neuen Warriors, bin gespannt auf die Waffe. Ja, mit dem kleinen Board sind die wahrscheinlich schon etwas nützlicher. Die neuen Skorpekh Destroyers. Die alten Destroyers. Ja, Und? Sind halt einfach auch immer noch solid. Sind immer noch die beste Einheit. Genau. Und weil ich gerne ein paar Gegner nerve, die Wraiths. Dreier Rettungswurf. Ja. Leider nur noch 5 Trupps, weil 6er Trupps gegen. Ja. Na, nein, danke. Ja, das hört sich auch ziemlich übel an. Mal etwas Melee Necrons oder sicher Mid-Range. Ah. So wie das Ganze ausgeht und was wir für Matchups haben. Oder meine kriegt ihr sicher mit. Vielleicht habe ich noch Zeit, weil Knights sind ja nicht die Armee, die man allzu lange braucht zum Spielen. Ich habe vielleicht noch Ach bei. was, deine Movement Phase dauert eine halbe Stunde. Ja. Meine vier Modelle brauchen sehr lange. Nein, je nachdem, wie schnell ich bin, kann ich vielleicht auch noch bei Luc vorbeischauen. Und ja, ich halte euch auf dem Laufenden und wir sind beide sehr gespannt. Also, let's go! So, ja, wir sind hier beim ersten Spiel. Ich habe meine Knights hier aufgestellt. Meine Nurglings, also meine Summoning-Reserve ist natürlich noch weg. Genau, wir spielen auf dem großen Tisch, nicht auf Minimum, auf dem kleinen für 1000 Punkte. Ja, und hier haben wir die Custodes. Alle eigentlich hinter diesem Line-of-Sight-Blocker. Ja, mal sehen, ich habe noch nicht gegen die neuen Custodes gespielt. Ja, schauen wir mal, wie es ausgeht. Das Spiel ist fertig. Von mir lebt sogar noch alles. Er ist auf 7 Wunden unten. Und die Nurglings haben mir solid gehalten. Die auch. Und der Shield Captain hat überlebt. Ja, ich habe Cut off the Head genommen, aber 0 Punkte. Ja, meine Secondaries sind Engage, Cut off the Head und Grind them down. Es geht 75:15 aus für die Knights. Gut. Zweites Spiel, wieder gegen Imperium. Ich glaub, das wird so langsam zum Trend hier. Und genau, ich habe meine Ritter hier aufgestellt. Mission 21. Ich hab Bring It Down, Grind Them Down und Engage in All Fronts. Genau, und Raven Guard. Nein, nicht Raven Guard. Dark Angels. Dark Angels haben wir aufgestellt. Das ist eine andere Farbe, Raven Guards. Genau, mal sehen, wie es kommt. Das Spiel ist fertig. Sieht ähnlich aus. Die Knights haben sich in allen Vierteln verteilt und gewonnen 84:10 Punkte. So, wir sind hier im Schnee gelandet. Letztes Spiel gegen Luc und seine Necrons. Ich habe es vor 2 Tagen schon mal, haben wir schon mal ausprobiert. Ich habe den Sack bekommen. Ja, war nicht so gut für Luc. Mal schauen. Es ist ein größeres Feld. Wir spielen jetzt auf dem 2000 Punkte Feld. Wahrscheinlich hilft, ja. Ja, Wir helfen sollten. Genau. Etwas längerer, ja, Weg zum Hinkommen. Sechs Objectives sogar. Ja, mal sehen, wie es ausgeht. Ich schaffe mich sicher nicht zu ganz. Vielleicht- Mal ein Plus. Ich mache Tricks. Nein, ich schaff's. Ich glaube, nein, sollte ich nicht schaffen. Ja, aber mal sehen. Ich Ich habe film. den letzten Objective gesehen. Ah, wir haben das letzte Objective für uns. Das kommt nämlich dorthin. Wir sind richtig gut vorbereitet. Perfekt. Ja, also dann schauen wir mal. Viel Glück. Auf das gute Spiel. Und ja, vielleicht schneide ich mal etwas rein. Genau. Let's go. Das letzte Spiel ist vorüber. Ich habe richtig heiß nach hier drei Spielen. Ja. Und es ist das erste Spiel, wo mein Ritter das Zeitige gesegnet hat. Oh ja. Skorpekh Destroyer waren sehr gut. Haben ihn genommen. Genau. Oh, und da ist ein Wraith runtergefallen. Genau, aber meine Armigers 2 haben noch überlebt und Also mit einem Leben. Ja, der hat noch eine Wunde, hat zwei, drei Punkte nochmal denied. Und ja, doch, keinen hätte ich sowieso geschafft. Aber ja, war knapp. Und gutes Spiel. Viel, viel besser als das letzte, das wir gegeneinander hatten. Viel, Also viel knapper, ja. Großes Feld. Ja, 30:50. Ich habe halt 10 Punkte mehr wegen Painted, also wäre das Spiel alleine eigentlich nur 30:40. Also ziemlich, wirklich ziemlich knapp, ja. Aber ein gutes Spiel, spannend. Und jetzt habe ich heiß und wir kommen beim Heimfahren nochmal zurück. So, wir sind nicht auf dem Weg nach Chur wie letztes Mal. Nicht wieder in die Berge zurück, sondern auf dem Nachhauseweg. Turnier ist zu Ende, wir sind beide müde. Aber wirklich, ja. Ja, war ganz gut. Ich habe diesmal den ersten Platz geholt. Ja, die Knights haben das gemacht, was sie tun sollten. Luc hat auch ziemlich gut abgeschnitten, da hat leider das Painted ein wenig reingeschnitten. Ich glaube, er hätte sicher Dritter oder Zweiter gemacht. Hätte er. Das waren super Spiele. Ja, wir hatten sicher beide sehr viel Spaß, oder? Ja. Ja. Wir freuen uns auf das nächste Mal. Auch ein großes Dankeschön an die Zwergenschmiede. Ja. Immer wieder toll, immer wieder cool. Ja, dann sehen wir uns beim nächsten Video. Oh ja. Ciao. Aber der ist